Und was Herr Munda gesagt hat, ja, dass wir noch mal sollen reden drüber. Ja, das machen wir. Und das ist wichtig, dass wir das, was wir im Auto reingeredet haben, weil ich ihr das erzählt habe. Da ist es ja darum gegangen, wegen der Shaolin, also vom Buddhismus. Ja. Von der schöpfungsenergetischen Kräfte, die der Mensch kann entwickeln durch sein Bewusstsein, durch sein physische Bewusstsein. Und das funktioniert auf die Art und Weise, wo es mit der Handbewegungen, weiss ich, bei der Shaolin habe ich das gesehen, dass die das brauchen. Die machen, weiss ich, was für Bewegungen auf sich vorbereiten, auf die Energie, die sie entwickeln und können brauchen. Da machen sie ja Turnübungen, weiss ich was, das solltest ja du kennen. Und das braucht's alles nicht. Da ist einfach, wo sich der Mensch konzentrieren tut auf das, was er machen will, seine Energie entwickeln tut und die Kraft, die in dieser Energie existieren tut, wo der Mensch durch sein materielle, also sein physische Bewusstsein und Unterbewusstsein, seine Kräfte sehr weit kann steigern, dass er sie bewusst kann anwenden für das und dieses und jenes, zum Beispiel Gewicht heben oder weiss ich was, wo eigentlich menschlich gesehen unmöglich ist, weil er die reine körperliche, nur die physische Kraft aufwenden, wenn er arbeiten tut oder und so weiter und so fort, wo er aber seine energetische Kraft kann aufbauen und die kann brauchen statt 20 Kilo Lupfen 200, 300, 400, 500 Kilo oder sogar eine Tonne und so weiter kann lupfen und das körperlich fertig bringt, ohne dass irgendwelche Bewegungen dazu notwendig sind, die er voran machen tut, wie Shaolin da zum Beispiel das machen tun, wenn du siehst, wenn sich die vorbereitet zum das und dieses und jenes machen, was heisst, das ist menschlich eigentlich unmöglich. Es ist nicht unmöglich für den Mensch. Er kann alles machen, was er will, sozusagen. Und dass er die Energie kann aufbauen, macht er da Turnübungen, Handbewegungen, Körperbewegungen und so weiter und so fort. Und das ist alles nicht notwendig, denn das Bewusstsein tut auch Sachen aufbauen, energetisch aufbauen, ohne dass du Turnübungen machst und so weiter und so fort. Das ist das, was der Mensch kann machen, und er kann lernen, sich selber zu kontrollieren und seine Energien kontrollieren und das aufschrauben, bis dort, wo es wirklich dann wirklich nicht mehr geht. Aber das führt in der Regel so weit, dass andere Menschen das gar nicht verstehen können. Dass ein Mensch zum Beispiel etwas machen kann, kräftemässig oder aushaltemässig Schmerzen ertragen und so weiter und so fort, wo für den Mensch normalerweise unmöglich ist. Das kann der Mensch aber erreichen, das alles zu überwinden und Sachen zu machen, die für den Mitmensch unerklärlich sind,
wie soll ich sagen, unfassbar sind, dass ein Mensch das überhaupt machen kann. Ja. Wo du Sachen kannst bewegen und so weiter und so fort, ohne dass DNA lang ist und so weiter und so fort. Und Hintergrund ist, ich sollte das vielleicht kurz erklären, war, ich hatte dich gefahren und dann gefragt, dass in Yogi-Traditionen, ob es jetzt im Buddhismus ist oder Hinduismus oder anderen Traditionen, der Gautama hat das gelehrt gehabt, dass man soll Acht geben auf das und das soll lernen und das auch ein Leben lang bewahren und weiterentwickeln. Das ist das, was der Gautama gelernt hat. Aber das ist verdreht und verfälscht worden, wie alles immer verdreht und verfälscht wird. Und es wird etwas daraus gemacht, wo nachher der Mensch nachher etwas Spezielles soll sein, wo einfach völlig natürlich ist. Oder? Und das kann sogar passieren, dass der Mensch das entwickelt, was er sagt, in einer Notsituation übermenschlich wird oder übermenschliche Kräfte entwickelt oder und so weiter und so fort. Zum Beispiel Unfall, wenn ein Unfall passiert, plötzlich muss nicht bei sich selber sein, sondern bei einem Mitmensch, wo dann plötzlich die Kräfte einfach wirken, unbewusst. Also, wie soll ich sagen, eben wo der Mensch plötzlich sogenannte übermenschliche Kräfte entwickelt oder übermenschliche Handlungen entwickelt und so weiter und so fort, wo von einer Sekunde zur anderen können plötzlich mobil werden. Ohne dass der Mensch überhaupt einen Gedanken daran hat. Er macht's einfach und wie soll ich das sagen? Ich hatte das in dem Zusammenhang, dass eben in gewissen Meditationspraktiken dann, wie wir sagen, übermenschliche Fähigkeiten Eben, das wird dann, ja, entstehen. Das wird eigentlich bewusst angestrebt, aber nicht bewusst gemacht. Mhm. Ja. Das musst du sehr verstehen. Der Mensch will das machen, er hat aber auch keine Kontrolle darüber. Er will das einfach machen, aber er kann es nicht kontrollieren in dem Rahmen, wo es tatsächlich passieren tut. Also weisst du, der Werdegang. Es ist Ja, das ist im Affekt zum Beispiel. ja, das ist aber dann sekundenschnell, oder? Das ist, da braucht's keine Konzentration und so weiter und so fort. Da ist der Mensch einfach das, was er macht, übermenschlich. Wo er das auch so bezeichnet tut, übermenschlich, oder? Ja. Und das kann er nicht kontrollieren. Das kann er auch nachher und voran nicht kontrollieren. Das passiert einfach. Das ist eine momentane Sache. Ja. Oder? Wo du zum Beispiel mit einem Finger das Auto kannst aufkippen oder weiss der Teufel was. Oder? Ja, das sind einmalige Ereignisse. Genau. Meine Frage war ja eher in diese Richtung, was dann als Siddhis beschrieben wird im tibetischen Buddhismus oder generell im Buddhismus, wo dann durch Meditation, hatte ich gefragt, das braucht keine Meditation. Der Mensch sagt dem einfach meditieren, Meditation, aber das, was der Mensch darunter versteht, unter Meditation, das ist eigentlich
nichts anderes als das, er tut sich auf etwas Bestimmtes konzentrieren. Das ist das, was er dann Meditation nennt. Ja, und du erklärtest dann, dass das eben nicht einfach nur, weil man meditiert, auftritt irgendwann, sondern dass da ein konzentrative Bemühungen, und zwar sehr viel und lange und stark, nötig sind, dass diese Energieansammlung im Bewusstsein entsteht, bis zu dem Zeitpunkt, dass man so viel Energie angesammelt passiert, hat. was der Mensch eigentlich damit bewerkstelligen wird. Ja. Und wenn dann die Energie nachher groß genug ist, durch die Konzentration immer wieder zu dann konzentrieren. kann er erst das machen, was er will. Das kann aber ein Dauerzustand werden, wenn es richtig gemacht wird. Ohne, dass du dich voran musst, durch Bewegungen, Turnübungen und so weiter, wie das Shaolin zum Beispiel machen. Das solltest du eigentlich kennen, dass Shaolin die Bewegungen machen, weißt du, die Hände verrühren und so weiter und so fort und so weiter. Das ist alles nur Einbildung. Das braucht's gar nicht. Es braucht nur das, dass da richtig geschaltet wird. Ja, die brauchen das. Das ist wie so das Bewusstsein oder das Selbstbewusstsein zu entwickeln. Ja, genau. Ich kann das. Aber ohne diese Bewegung ist nicht das Selbstbewusstsein da. Genau. Denn die Energie ist ja schon in ihnen drin. Die ist drin, die muss einfach mobilisiert werden. Ja. Und die wird nicht durch die Hand bewegen und turnen und tanzen und weiss ich was mobilisiert, sondern die wird da mobilisiert. Durch das, dass sie gebraucht wird. Ja. Da gibt es eine schöne Geschichte, die mal ein Lehrer erzählt hatte, an die ich mich immer wieder erinnere. Das war in Tibet. Und da hat ein Wolf die Herde angegriffen. Yaks oder was, Wölfe, wie auch immer. Können auch kleinere Schafe oder so gewesen sein. Jedenfalls war dann diese Gefahr da und der Wolf wollte dann da halt Tiere fressen. Und dann kam jemand rein und sagte, da ist ein Wolf und der greift die Herde an. Und dann da war dann halt eben auch so ein Lehrer anwesend. Und der sagte, gib mir einen Nadel und einen Faden. Und dann haben sie ihm Nadel und Faden gegeben, hat er den Faden durchs Nadelöhr gesteckt und hat die Nadel in den Boden gesteckt. Und in dem Moment hat sich der Wolf nicht mehr bewegen können. Der saß dann da oder stand dann da wie versteinert. Und wahrscheinlich ist er dann nachher irgendwann weggelaufen. Und da dachte ich, was ist, wenn der keinen Nadel und Faden gehabt hätte? Ob das auch funktioniert hätte? Und wahrscheinlich hätte das, denke ich, nicht funktioniert. Er brauchte Nadel und Faden. Das ist eben das. Der Mensch braucht immer Hilfsmittel. Ja. Er hat von Alters her gelernt, für das und dieses und jenes brauche ich Hilfsmittel. Und das ist einfach nicht wahr. Ja. Das stimmt nicht. Ja. Aber das ist eine Selbstbewusstseinssache. In dem Augenblick, wo er Nadel und Faden hatte, da hat er dann das Selbstbewusstsein gehabt, ich kann das. Ja. Und dann hat sich das auch so manifestiert. Genau. Also schon lustig, was für... Das ist einfach das, dass ein Hilfsmittel gebraucht wird und das braucht's nicht. Es braucht nur das Bewusstsein und das Unterbewusstsein, Kraft, die Energie von dem. Mehr braucht's wirklich nicht. Und alles andere, das ist Mumpitz, das ist Show, für mich ist das ein Theater. Ja, erinnerst dich mit Blerem? Ja. Da sagte ich, er stand mit dem Rücken zu uns gekehrt am Fenster. Ne? Ja. Und Tre hat ihn erkannt, dass da ist ja Blerem, ne?
Und dann, dann stand er die ganze Zeit mit dem Rücken und sprach mit jemandem. Und dann habe ich gesagt, konzentriert euch darauf, dass er sich umdreht und zu uns schauen soll. Mhm. Und dann haben wir das nur 30 Sekunden oder so gemacht. 10, 15 Er hat Sekunden, dann, länger war's nicht. ja, hat er aufgehört mit dem anderen zu reden, dreht sich um und guckt uns und dann Ja. sieht er uns. Ja. So, das, Das ist da nichts. Nicht irgendwelche Ja. Hilfsmittel. Das ist eine dumme Einstellung, wo der Erling hat. ja. Für das und dieses und jenes braucht er, ich weiß nicht. Woher das kommt, wie das überhaupt aufgekommen ist, das weiß ich nicht. Ja. Aber ich habe einfach die Erfahrung gemacht, das ist völliger Unsinn. Das braucht's alles nicht. Das Ja. braucht nur das, was da innen ist. Auch wieder in den Religionen, in den ganzen Ritualen, ob jetzt Ja. Weihrauch oder dies oder Ja, jenes. genau. Es ist eine Show, ne? Was für Hüte, Ja. was für eine Farbe, was für Gewänder. Ja, das ist alles Mumpitz. Das ist alles Show, ne? Ist dann auch unsinnig, wenn man irgendwie abhängig wird davon, weil Ja. dann kann ich es nur mit diesen Hilfsmitteln. Ja, ja. Das braucht's effektiv nicht. Das ist Mumpitz. Ja. Gut. Vielen Dank. Danke. Ja. Gern geschehen. Ja. Und bis zum nächsten Aber Mal. weisst, es ist halt einfach das. Ich kann nicht mehr so reden wie vorhin, weisst, es seit der Kirnschlag war, da habe ich einfach, Ja, ist schon klar geworden. das ist, Schon gut, ja. Nee, das ist alles gut. Okay. und, das ist früher aber anders gewesen. Es ist, Ja. Ja, aber ist immer noch klar. Und es liegt ja mehr an uns, Verständnis zu entwickeln. ja, Und das auch zu erkennen, dass du das früher nicht anders erklären konntest, manche Dinge. das ist einfach unmöglich. Und- Und ja. es ist noch vieles unmöglich, wo man einfach nicht erklären kann, weil der Mensch noch nicht so weit ist im Denken. Ja. Weil es ist so viel vorhanden, wo heute noch einfach falsch verstanden wird, weil es nicht erklärt werden kann. Weil das, was du dann erklären würdest, nicht verstanden wird. Dann ist es eigentlich Wasser in den Rhein trägt, wenn du etwas willst, erklären, wo die anderen dann nicht verstehen. Ja. Ja, das ist leider so. Das kannst du machen mit vielleicht ein paar wenigen Menschen, wo selber gelernt haben, das und dieses und jenes verstehen und sich Gedanken machen drum, selber anfangen zu denken drum und auf bestimmte Punkte kommen, wo es dann fragen können und wo man dann kann erklären kann. Das ist genau gleich wie in der Schule. Da kannst du immer aufs abgreifen, was du in der Schule lernst. Du lernst nur das, was dir der Lehrer kann erklären. Ja. Und was du daraus dann selber machst und wieder musst rückfragen, ist das richtig oder ist das nicht richtig und so weiter und so fort. Und dann die Erklärung bekommst, insofern die Person dann wirklich fähig ist, um das zu erklären. Ja, auch was jetzt an Fragen an dich herangetragen wird. Ja. Je fortgeschrittener die Fragen, desto fortgeschrittener sind natürlich Genau. dann auch die Antworten. Aber Genau. wenn dann nie die Fragen kommen, Ja, dann wirst du das halt nie lehren können. hast du nur eine Möglichkeit. Schwiegen, schwiegen, schwiegen. Ja. Du kannst nur Antwort geben auf etwas, wo dich gefragt wird. Ja, du kannst dann erstmal nur den Anstoß geben. Bogen erklären. Ja.
Ja, Dann, weißt, es ist noch das, wenn du zu viel sagst, dann fangen die anderen an, unter Umständen sich an hintersinnen. ja. Weißt, und wenn der Mensch mit dem anfängt, dann ist Hopfen und Malz verloren. Ja, Dann erklär, bringst du den Menschen nicht mehr von dem Zeugen weg und dann fängt er an durchdrehen. also hinter Sinne ist dann Richtung, Ja. wie soll man es am besten Sich erklären? verlaufen in dem. Ja, das Hintersinnen ist das, wo der Mensch, wie soll ich das sagen, weißt, wo er den Weg nicht mehr findet, um dann weiterzugehen, da verrennt er sich in etwas rein und verhaspelt sich dort drin rein und schlussendlich passiert das, dass er da fängt durchdrehen. Das passiert auch schon dort, wo der Mensch sich mit Sachen befassen tut, wo er nicht verarbeiten tut. Und dann gibt's das, was man sagt, einen psychischen Schaden. Oder ein psychisches Durchdrehen. Und das liegt einfach, bei dem Fall liegt das einfach darum, dass der Mensch sich in diesen Gedanken verrennen tut. Und wie soll ich das sagen, wo er sich selber so weit bringt durch sein Denken und Nicht-Denken, weil er die Sache nicht verarbeiten tut, was an ihn herkommt, gedanklich und auch sachmässig, wo rundum Gespräche und so weiter und so fort, wo der Mensch dann nicht mehr verarbeiten tut und hängen bleibt drin und psychisch krank wird. Und psychisch krank ist nichts anderes als ein Kranksein von der Verwirrung von den eigenen Gedanken. Ja. Es gibt nicht eine psychische Krankheit in dem Sinn, dass es wirklich eine Krankheit ist, sondern es ist eine Verwirrung, die der Mensch schaffen tut in sich hinein, gedanklich, wo er nicht mehr bewältigen kann, mit dem zurechtkommen, was auf ihn zukommt. Er kann das nicht mehr verschaffen, er kann es nicht mehr verarbeiten. Er tut sich selber verwirren mit dem Denken und wird eigenartig und wird anfällig und so weiter und so fort, oder? Und ja, dann ist das, was passiert. Es ist eine psychische Krankheit, oder? Wie man es so sagt, oder? Und dann kommt der Psychiater, wo nicht weiss, was los ist, oder? Dann die Psychiater, die taugen nicht viel, wo wir haben da. Das Einzige, was man machen kann, ist das, dass man den anderen Menschen aufklären, dass sein Denken muss aufhören, dass er einfach sein Denken aufgibt und sich nicht mehr befassen tut mit dem Problem, das er hat. Oder? Es muss nicht unbedingt das Problem sein, wo in der Umwelt Schaden erzeugt wird, sondern bei seinem eigenen Denken Schaden erzeugen tut. Oder? Und das muss er einfach aufgeben und aufhören mit dem, dass er frei wird in sich hinein mit seinem Denken und so weiter und so fort. Und dadurch tut er seine Gefühle wieder in Ordnung bringen, oder? Wo er langsam Ruhe findet und die Emotionen sich anfangen regeln und so weiter und so fort, oder? Aber das machen halt Psychiater nicht. Darum gehen Menschen 20, 30 Jahre zum Psychiater und schlussendlich hängen sie sich auf oder bringen sich sonst um, weil sie nicht weiterkommen. Statt dass sie das machen, was richtig ist und vorwärts kommen dann und wieder der alte Mensch werden. Ja. Die Information wirkt dann im Grunde wie ein Trauma und dann denken sie immer und Genau. immer wieder über das Gleiche nach. Genau.
und verrennen sich da drin. Einfach zu viel. Sie kann da immer verarbeiten. Also Ja. Gedanken verfassen es nicht mehr und dann Ja. verrennen sie sich. Ja. Als Beispiel die Mondlandung, wo die erste war ja eben fake. Ja. Aber alle anderen waren ja schon Ja. richtig, ne? Und auch die 13., wo sie gesagt hatten, sie hätten da ein Problem, so waren sie in Wirklichkeit auf dem Mond und haben die Sachen dort abgelegt, wo die erste ursprünglich Ja. gewesen sein soll. Damit man ihnen da nicht auf die Schliche kommen kann mit dem Betrug der ersten Mondlandung. Aber viele verrennen sich dann darin und sagen dann, sie waren nie auf dem Mond. Und das stimmt ja auch nicht. Das war ja nur beim allerersten Mal, Ja. weil sie sich da unten nicht sicher waren, ob sie es schaffen. Ja. Und so ist das, dass sich dann Leute immer mehr dann oft in Verschwörungstheorien Richtig. hineinsteigern und mit nichts anderem mehr befassen. Das passiert dann. Das ist nicht die Lehre, sondern es geht nur darum, du hast beschrieben, wie es war. Und man kann daraus nur lernen, wir werden viel mehr belogen, als wir glauben. Ja. Ne? Ja. Das ist aber, es ist nicht, womit man sich den Rest seines Lebens dann befassen soll. Ja. Das ist leider so. Ja.